Heute zeige ich euch, wie ihr das Brot ohne Kneten in einem Römertopf zubereiten könnt. In meinem Video bei dem Brot ohne Kneten werde ich immer wieder gefragt, ob man das Brot auch in einem Römertopf zubereiten kann. Natürlich geht das. Ihr müsst nur auf ein paar Kleinigkeiten achten und ich zeige euch heute, wie das funktioniert. Vor der ersten Benutzung muss der Topf mindestens 30 Minuten gewässert werden, danach reichen 10 Minuten. Meinen Topf habe ich gerade schon gewässert, ich habe den rausgeholt und abgetrocknet. Ich stelle den jetzt zur Seite und bereite den Teig mit euch vor. So, als allererstes habe ich hier einmal 600 Gramm Mehl. Ich schreibe euch das nochmal ausführlich in die Infobox, welche Mehlsorten ihr am besten für den Teig benutzen könnt. Hier habe ich 1,5 Teelöffel Salz. Trockenhefe. Ich habe jetzt hier 2 Teelöffel drin und ich verrühre jetzt die trockenen Zutaten. Wenn ihr Zeit habt, grundsätzlich gilt ja, je länger ihr den Teig ruhen lasst, desto besser. In der Regel lasse ich den Teig mindestens 3 Stunden gehen, je nachdem, wie schnell ich den Teig einfach brauche. Auf meine 600 Gramm Mehl gebe ich jetzt 470 Milliliter heißes Wasser. Einfach da drauf kippen und mit dem Löffel verrühren. Mein Teig ist jetzt fertig verrührt und so sieht er aus. Wenn hier noch ein paar kleine Klümpchen drin sind, das ist überhaupt nicht schlimm. Ich decke den Teig jetzt ab und lasse den mindestens 3 Stunden gehen. Ihr könnt den Teig aber auch abends zubereiten und über Nacht gehen lassen. Je länger, desto besser, mindestens aber 3 Stunden. Und jetzt nehmen wir hier unseren Tontopf, den habe ich gerade ungefähr 10 Minuten gewässert, den Deckel und unten die Schale. Ob glasiert oder unglasiert, ich benutze auf jeden Fall Backpapier, weil selbst im glasierten Topf bleibt der Teig sonst gerne mal kleben. Deshalb benutze ich grundsätzlich Backpapier. So, ich streue jetzt ganz viel Mehl drauf. Und fülle den Teig hier auf das Backpapier. Und jetzt benetze ich den Teig einmal ringsum mit dem Mehl. Und jetzt einfach den Teig mit dem Backpapier in den Topf. Hier oben drauf gebe ich auch noch mal ein bisschen Mehl. Das sieht dann immer schöner aus. Deckel drauf und den Teig noch mal 15-20 Minuten gehen lassen. Ich habe den Teig jetzt noch mal ein paar Minuten gehen lassen und stelle den jetzt in den kalten Backofen. Beim Römertopf ist es so, dass man den nicht in den heißen Ofen stellt, weil der sonst platzen könnte. Und aus dem Grund wird das Brot darin auch etwas anders gebacken als in der Cocotte oder im Ultra. Ich stelle den Topf jetzt in den kalten Ofen und dann stelle ich die Temperatur auf 200 Grad Ober-Unterhitze und backe das Brot jetzt erstmal samt Deckel für 60 Minuten. Das hole ich jetzt raus und backe das ohne Backpapier weiter. Achtung, wirklich sehr heiß. Und jetzt backe ich das Brot für weitere 30 Minuten auf 200 Grad. So sieht das Brot jetzt aus. Ist wirklich schön geworden. Boah, heiß. Und das schneiden wir dann gleich gemeinsam an.
Ja, mein Brot ist jetzt fertig ausgekühlt und wir schneiden das jetzt mal gemeinsam an. Ja, schaut mal, wie schön das von innen aussieht. Die Porung. Boah, ganz weich. Ja, man hört aber trotzdem, wie knusprig das ist. Ja, ganz weich, ganz zart. Und das Schöne am Römertopf ist einfach, dass durch die Feuchtigkeit, die sich in dem Topf speichert, das Brot einfach total lange saftig bleibt. Beim Römertopf ist der Vorteil einfach, dass das Brot ganz lange saftig bleibt. Ja, man fühlt das auch schon, wie zart und wie saftig das Brot ist. Ja, also wirklich, ich liebe das Brot aus dem Römertopf, muss ich ganz ehrlich sagen. Und wenn ich jetzt entscheiden müsste, was mein Favorit ist, ja, schwer zu sagen. Alle 3 Töpfe haben ihre Vorteile, die Cocotte, der Ultra und auch der Römertopf, definitiv. Aber am längsten hält es sich allerdings im Römertopf und bleibt einfach super lange saftig. So viel zum Brot im Römertopf. Wie gesagt, ich wurde einfach so oft in den Kommentaren gefragt, ob man das auch im Römertopf backen kann, wie man das Brot im Römertopf backen kann. Jetzt habt ihr es gesehen und ich wünsche euch viel Spaß beim Nachbacken. Und wenn ihr das so backt, wie ich das zubereitet habe, dann verspreche ich euch, hält das Brot mehrere Tage ganz saftig. Ihr könnt das sogar im Römertopf aufbewahren und darin lagern. Ja, dann hoffe ich, das Video hat euch gefallen und geholfen und ich freue mich natürlich wie immer über ein Like und wenn ihr meinen Kanal abonniert und wir sehen uns dann im nächsten Video.